Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, er ist zu klein, er ist einfach zu klein, aber wer weiß, vielleicht findet sie ihn ja nicht zu klein. Ja, ja, bestimmt, ich mach mal ganz umsonst Gedanken, sie findet ihn nicht zu klein. Oh Mann, so macht es doch keinen Spaß, er ist zu klein. Falsch, er ist viel zu klein. So ein Blödsinn zu klein, es geht doch, sie hat ihren Spaß, oder? Oder tut sie etwa nur so? Oh Scheiße, sie tut nur so? Ich bin völlig abgeturnt, aber das kümmert ihn gar nicht. Und jetzt bleib ich hier einfach liegen und sag nachher, es war ganz toll. Junge, Junge, sei ehrlich zu dir, er ist einfach zu klein und sie hasst es. Ich kann ihr das nicht antun. Okay, wenn er mir das antun will, mir reicht's. Okay, er ist zu klein. Viel viel zu klein.